Wir schauen auf die Wunde der rechten Hand unseres lieben Heilands, auferstandenen Jesus Christus. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir schauen auf die Wunde der linken Hand. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen ganz innig die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Wir schauen auf die Wunde des rechten Fußes. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen ganz innig die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Wir schauen auf die Wunde des linken Fußes. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen ganz innig die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Wir schauen auf die Wunde der rechten Seite. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen ganz innig die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Wir beten um Barmherzigkeit für die ganze Welt, für alle Leidenden, Gefangenen, Kranken und Atheisten. Die Mutter Gottes der Barmherzigkeit möchte allen das Geschenk des Glaubens vermitteln und wartet darauf, jedem Einzelnen zu helfen. Wir wollen auch die Mutter Gottes der Barmherzigkeit trösten, deren Herz mit Schmerz erfüllt ist, weil so viele Menschen nicht an den wahren Gott glauben. Wir bitten die Mutter Gottes der Barmherzigkeit, Fürbitte einzulegen, dass alle Menschen zum wahren Glauben gelangen. Mögen die Gnaden der göttlichen Barmherzigkeit sie erleuchten und ihnen Erkenntnis schenken. Mutter Gottes der Barmherzigkeit, du wirst nichts anderes, als dass allen Leidenden geholfen wird. Durch deine Barmherzigkeit erwirkst du den Loskauf der Gefangenen von Gott. Den Kranken erbittest du in barmherzige Liebe, Heilung oder Linderung. Erbitte von der Barmherzigkeit Gottes die Gnade, dass die Menschen den wahren Gott erkennen und zum rechten Glauben finden. Hilf jenen, die in der Gefangenschaft des Atheismus und falscher Ideologien leben. Erwirke ihnen durch deine Fürsprache bei der göttlichen Barmherzigkeit Befreiung aus den Fesseln der Sünde. Barmherziger Jesus, erhöre die Fürbitte deiner heiligsten Mutter um Barmherzigkeit für die ganze Welt. Sammle du als guter Hirte in deiner Barmherzigkeit jene versprengten Schafe, die vom rechten Weg abgeirrt sind, durch den Verlust des wahren Glaubens. Zeige dich als das Licht der Welt und erleuchte die Finsternis
in der so viele Atheisten und Anhänger von falschen Lehren leben. Hilf mit der Arznei deiner göttlichen Barmherzigkeit den Kranken, Leidenden und Gefangenen, den Ungläubigen. Um der Verdienste deines bitteren Leidens und Sterbens und der Schmerzen Mariens willen, erweise der ganzen Welt deine große Barmherzigkeit. Hilf den Menschen, den wahren Gott zu finden, damit du als barmherziger Erlöser der ganzen Welt von der ganzen Menschheit verherrlicht wirst. Amen. Amen. O Maria, öffne uns das Tor der Barmherzigkeit. Der Rosenkranz zur Mutter Gottes der Barmherzigkeit. Sei gegrüßt, O Königin, Mutter der Barmherzigkeit. Unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, verbannte Kinder Evas, zu dir seufzen wir trauernd und weinend in diesem Tale der Tränen. Wohlan denn, unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu und nach diesem Elende zeig uns Jesus, die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter und Königin der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Barmherzigste Mutter, du öffnest für uns deine Arme weit und deine Hände sind voll von allen Gnaden und Gaben. Dein mütterliches Herz möchte uns mit allem beschenken, was wir brauchen. Durch deine Güte dazu ermuntert, wenden wir uns vertrauensvoll an dich.
Herr, bitte für uns, Mutter, all das, was wir brauchen, und bewirke vor allem dadurch deine mächtige Fürsprache, dass wir Keuschheit und Unschuld bewahren, die kindliche Liebe zu dir treu und ausdauernd pflegen und das Bild deines Sohnes im Herzen tragen. Möge dieses Herz uns schützen und leiten und uns zum ewigen Lichte führen. Amen. Lauretanische Litanei. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin, bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen, bitte für uns. Mutter Christi, bitte für uns. Mutter der göttlichen Gnade, bitte für uns. Du reinste Mutter, bitte für uns. Du keuscheste Mutter, bitte für uns. Du unversehrte Mutter, bitte für uns. Du unbefleckte Mutter, bitte für uns. Du wunderbare Mutter, bitte für uns. Du Mutter des guten Rates, bitte für uns. Du Mutter des Erlösers, bitte für uns. Du weiseste Jungfrau, bitte für uns. Du ehrwürdige Jungfrau, du lobwürdige Jungfrau, bitte für uns. Du mächtige Jungfrau, bitte für uns. Du gütige Jungfrau, bitte für uns. Du getreue Jungfrau, bitte für uns. Du Spiegel der Gerechtigkeit, bitte für uns. Du Sitz der Weisheit, bitte für uns. Du Ursache unserer Freude, bitte für uns. Du geistliches Gefäß, bitte für uns. Du ehrwürdiges Gefäß, bitte für uns. Du vortreffliches Gefäß der Andacht, bitte für uns. Du geheimnisvolle Rose, bitte für uns. Du Turm Davids, bitte für uns. Du elfenbeinerner Turm, bitte für uns. Du goldenes Haus, bitte für uns. Du Arche des Bundes, bitte für uns. Du Pforte des Himmels, bitte für uns. Du Morgenstern, bitte für uns. Du Heil der Kranken, bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder, bitte für uns. Du Trösterin der Betrübten, bitte für uns. Du Hilfe der Christen, bitte für uns. Du Königin der Engel, bitte für uns. Du Königin der Patriarchen, bitte für uns. Du Königin der Propheten, bitte für uns. Du Königin der Märtyrer, bitte für uns. Du Königin der Jungfrauen, bitte für uns. Du Königin aller Heiligen, bitte für uns. Du Königin ohne Makel der Erbsünde empfangen, bitte für uns. Du Königin in den Himmel aufgenommen, bitte für uns. Du Königin des heiligen Rosenkranzes, bitte für uns. Du Königin des Friedens, bitte für uns. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr.
Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Bitte für uns, o heilige Gottesgebärerin. Auf dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, Herr unser Gott, gib, dass wir deine Diener uns ständiger Gesundheit des Leibes und der Seele erfreuen. Und dass wir durch die glorreiche Fürsprache der seligen allzeitreinen Jungfrau Maria von der Trübsal dieser Zeit befreit werden und die ewige Freude genießen dürfen. Durch Christus unseren Herrn. Amen. Gedenke, gütigste Jungfrau Maria, von Ewigkeit ist es unerhört, dass einer, der zu dir seine Zuflucht nahm, der zu dir um Hilfe rief, der um deine Fürsprache bat, von dir verlassen wurde. Von diesem Vertrauen beseelt eile ich zu dir, Jungfrau der Jungfrauen. Mutter, zu dir komme ich, vor dir stehe ich, seufzend als Sünde. Verschmähe nicht meine Worte, du Mutter des Wortes, sondern höre sie gnädig an und erhöre mich. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.